Oh, Der ah, Zug, das habe ich noch gespielt, danach ist er im Blind. Okay. Wir können springen fast. Du Heilig. Ach du Heilig. Oh, au. Versuche ein bisschen nicht in die Kisten reinzulaufen. Kannst du Ah, irgendwie jetzt hoch und runter laufen? Ja. Ich glaube, besser als drüber springen, merke ich gerade. Ja, zwischendurch muss man hochspringen. Das ist eine ganze Reihe bildet, wie zum Beispiel hier. Mist. Ob wir das Ja, schaffen das werden? Timing ist schon ziemlich fragwürdig, sag jetzt mal. Ja. Was, wir müssen noch den Zug einholen, bevor er ganz wirklich weg ist. Ganz kurz davor, da geht's gut. Er ging hoch. Ganz kurz vor der Hindernis springen, dann geht's. Okay, gut. Scheint zu klappen. Wir haben den Zug gleich erreicht. Da ist er, müsste er gleich sein. Da ist er. Wir haben's Alter, geschafft. fest! Ha! Siehst du, ich bin schon oben. Komm schon hoch. Meine Güte, bist du. Übrigens, musst du aufpassen. Zwischendurch kommen ein paar Hindernisse. Okay. Ja. Und da musst du einfach rechtzeitig die Taste drücken, sonst passiert das. Ah, kommt her. Ich habe noch genug Ohrfeigen Lass für dich mal alle. ins Bild laufen da. Hat sich gerade erledigt. Ah, der ersten Wagen haben wir schon geschafft. Na, kommt her. Nur das mit dem Verteidigen ist nicht so ganz super gut. Ja. Auch wieder umgenietet. Übrigens, wenn du nach vorne drückst, und dann angreifst, kannst du dann auch einen Schlitterangriff machen. Ja, rennen und. Aber kurz, ich mach's mal so. Vorhin ging's besser. Na, kommt her. Aber damit. Ah, endlich war's mich auch mal da. Ups. Wieder, aber wir jetzt nicht da jedes Mal am Kopf halten müssen. Von der ganzen Prügelei. Erinnern wir ein bisschen irgendwie ans Pinocchio-Spiel. Mit dem Das Nokia-Spiel, Zugfahren. findest du das witzig? Pinocchio. Na, das Nokia-Spiel. Nicht Nokia. Pinocchio. Pinocchio, wieso kommst du jetzt auf Pinocchio? Ja, wegen dem Zug. Und dann ist es auch immer so. Bist du im Zug gefahren und dann hast du dich auch immer müssen ducken. Ah, wirklich? War das irgendein auch ein Spiel? Ja, relativ alt. Dabei müsste es eigentlich zu Game. der damaligen Zeit gar keine Züge gegeben haben. Bei Pinocchio. Ja, es ist so Achterbahn eigentlich. Achterbahn. Also die Achterbahn, aha. Oh, der Sheriff. Ah, das ist, glaube ich, der Typ, der immer die Zähne verliert. Ja. Ergib dich. Im Namen des Gesetzes. Nicht so schnell. Feuer frei. Ja. Huch, was war das? Hey. Hast du gesehen, was er mit uns gemacht hat? Die Typen haben geschossen und sind alle verfehlt. Haben sich einfach durch die ganze Decke durchgeschossen, aber alles verfehlt. Oh, der ist immer noch da. Kann ich mal schauen, ob man die Kiste irgendwas. Nein, dann nehme ich erstmal einen Krug Bier. Dann lass dich die Äpfel endlich, komm mal hier rüber. Hier geht's ein paar Feigen. Jede Menge Ohrfeigen, gratis zum Mitnehmen. Oh, Dynamit. Dynamit! Oh. Aber nicht auf mich. Ups, wo ist es jetzt hingelesen? Hingeworfen? Keine Ahnung. Nimm das und das. Na, komm schon. Ja, was war das? Oh, Oh, du kannst dich hier hochhangeln. Hey, da kannst du auch jemand zu. Komm, warte kurz. Schlag mal zu. Ja, Auch nicht schlecht. Nice. Hey, eben. Du kannst vielleicht keinen Gegner hochheben, aber dafür kannst du dich hochhangeln. Ich Nein, kann du mich musst weiter. erhängen. Nein. Nein, aufhängen, nicht erhängen. Ah, schon wieder eine Schießerei. Ja, nee. Okay, ganz langsam. Ah, shit. Einen habe ich verfehlt. Jetzt noch der hier, der muss den erledigen. Ja. Gut. Haha. Haben wir alle erledigt. Aber keiner hat sich die Hose verloren. Was ist eigentlich, wenn man auf einem Zug springt? So dann. Ah nein, Weißt du, Fliehkräfte? Solange, glaub, die Geschwindigkeit beibehaltet, passiert, glaub, nicht, nur wenn er abrupt bremsen wird oder beschleunigt. Ah, Trägheit der Masse. Ja. Physik mit Faski. Ja. Die Kinder wollen hier Action, Gewalt sehen, die wollen nichts lernen. Ich häng wieder rum. Ja, mach mal hier was Anständiges tun. Nimm mir einen Kö. Ja, du kannst hier sogar auf den Billardtisch hochspringen. Komm, komm, komm. Oh, was zu fressen. Endlich. Friss nicht alles, Hunger hallo. gewesen. Hä? Nimm den K, ja, nimm das. Aber ich finde, weißt du, was ich ein bisschen deprimierend finde? Die Musik, jetzt bei diesen Prügelszenen hier. Ich meine, ansonsten, Filmmusik ist ja ganz gut und nett. Das ist man auch daran gewöhnt, aber hier, bei diesen Kampfszenen hier, Es das ist ist irgendwie, minimalistisch. irgendwie die wiederholende Loop. Also ich komme jetzt hier nicht hoch. Tja, du, Also ist mein dann Kö nimm den genommen. Koffer. Also nehme ich halt den Koffer. Ah, okay, oder auch nicht. Okay, lass mir die. Hey, der Speisewagen! Endlich geht das zu futtern. Ob es Oliven gibt? Ja, unter der Also Tisch. ich muss mal unbedingt mal eine Faust geht nach Westen schauen. Da gibt es eine riesige Fressszene. Okay. Also wirklich gegen den Sheriff. Hey, der hat mir mein Bier geklaut. Wow, verprügeln ihn dafür. Ah, dafür habe ich Bohnen bekommen. Aber ich glaube, Bier macht ein bisschen mehr Heilung als Bohnen. Das ist aber nicht gute Nachricht. Ja, der frisst mir so viel Bohnen hier. Oh, komm her, Stuhl. Nein, Stuhl dich ein, was, nein. Okay, hier, bitteschön. Aber ab und zu kommt Ah, er ist noch da. Bei mir kommt schon das Y, aber machen kann ich dann nicht. Höchstens das Verdies Y. Meinst du, können wir wirklich mitnehmen? Oh. Das war's dann wohl, Sheriff. Wir werden sie ein für alle Mal stoppen. Ach ja? Dann stopp mich mal. Dann stoppt dies. Oh. Aha, er schmeißt Dynamit. Ja, muss man die wahrscheinlich zurückwerfen, oder? Vorsicht, Dynamit! Ja, aber Einfach da weg. Und jetzt? Zurückwerfen. Ah, wir müssen das zurückwerfen. Okay. Haha, erwischt. Vorsicht. Explodiert gleich. Ja. Ah, au, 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 wow. In Deckung, Mensch. Ah, er kann also zurückschießen, aber er hat gerade auf mich gezielt. Wo ist die Dynamit? Dort hinten. Bleib mal kurz. Ja, warte. Und das? Autsch! Hat tatsächlich explodiert in der Hand. Au. Sollte nicht. Schnell zurück in Deckung! Okay. Aber guter Boss, also interessanter Bossfight. Ja. Ein bisschen monoton zwar, aber naja. Ups. Ach so. Man hätte ja das Fahrzeugkreuz fahren, okay. Ja, das Farbenkreuz. Nee, ist gar Also nicht du machst die Schießerei, ich mach das Dynamit. War ist auch gar nicht so einfach. Ah, aber Ja, erwischt. Treffer. Aber noch nicht fertig. Ja, wenn unten rechts das Leben Ah, jetzt ist. hat er keine Energie mehr. Okay, jetzt habe ich ihn besiegt. Ah. Hallo. Hoppla. Und Schnitt! Sehr tolles Ende! Wir sind fertig! Ah, das erklärt es also. Level complete. Das sind also nur, das ist nur, das Ganze ist eigentlich nur, wir machen unsere eigenen Filme. Ja, anscheinend, ja. Ja. Filmstudio. Ah, das nächste Kapitel ist Filmstudios. Bierchen und Würstchen, ach nein! Was wollen wir machen? Filmstudios oder Bierchen und Würstchen? Kann man das? Das ist aber schon geschlossen, Bierchen und Würstchen, oder? Ne, schon Filmstudio. Ich glaub, das ist Okay. Dum, dum, da, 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 ba, ba, ba. Flying to the earth so free. Eben, das ist ja die Titelmelodie eben von Zwei Himmelhoch auf dem Weg zur Hölle. Das ist ein Bud Spencer Lieblingsfilm, weil er da seinen Pilotenschein gemacht hat. Für euren ersten Film war die richtig gut. Ja, okay, aber was ist mit den Bezahlungen? Wo sind die Kohlen? Und die Bohnen. Ja, natürlich. Ihr habt das natürlich das Geld verdient, mein Schätzchen. Meine Assistentin Sophie erwartet euch mit dem Bestecks im Büro. Ah, die schöne Miss Sophia. Worauf warten wir noch? Lass uns gehen. Sicher, dass du nicht die schöne Miss Sophie meinst, hä? Ihren 90. Geburtstag? Ich heiße Lado und du? Ich nicht. Ich habe jetzt keine Zeit, ich arbeite. Ich komme wieder vor Der die Kamera. Donuts. Hallo, hallo. Nehmt euch, was ihr wollt. Habt ihr Bohnen? Nein, so ein Saftladen. Ich bin jetzt doppelt vor der Kamera. Ja, natürlich, du musst immer ganz groß im Bild sein, hä? Nee, was passiert eigentlich, wenn du mit ihm redest? Wir haben alles, was wir unser Herz bekämen. Sandwiches, Donuts. Ich nehme ein Bier. Wir haben kein Bier. Ah, okay, dann ein Sandwich 2 und ein Gläschen Bier. Ey, das ist eine Anspielung auf den Eisverkäufer. Bud Spencer hat einen Eisverkäufer gespielt und Terence Hill, sein Kunden, der wollte immer Pistazieneis, aber er hat nie Pistazien gehabt. Er hat immer alles aufgesagt, was er hat. Aber er wollte immer ein Pistazieneis. Okay, reden wir mal mit den beiden Clowns hier. Das Büro des Reiseführers. Der Regisseur ist eines des Flurs. Ich habe jetzt keine Zeit für Ihre Arbeit. Okay, der sagt das Gleiche. Was? Meine Güte, was ist das für ein Arschgesicht? Hey, der hat ja eine richtige Schweinsnase hier. Ist das dein Vater? Die Ähnlichkeit ist frappierend. Was soll das? Versuchst du mich zu Tode zu prügeln? Nein, jetzt langweilig. Ah, was? Oh. Ja, sicher ein Riesenerfolg. Also hört sich Slaps and Beans meiner Meinung nach viel mehr mit Titel für ein Videospiel an. Hey, was hast du das gehört? Nein, was denn? Ich hab geschlafen. Fräulein Sophia ist beschäftigt, kommt morgen nochmal vorbei. Hä? Was? Hast du das auch gehört? Vielleicht ist sie in Gefahr. Mach schon Platz, wir müssen da rein. Sie hat übrigens auch den Scheck mit unseren Kohlen drauf. Also, mach mal hin. Werdet ihr sonst ungemütlich? Oh ja. Wir? Ja, Pünktchen, Pünktchen. Nun, wir werden sogar sehr ungemütlich. Ja, das ist übrigens ein Filmzitat aus einem ihrer Filmen. Warte mal kurz, da mit dem roten Buggy. Weiß nicht, wie er heißt. Alles klar, Jungs, Plan B. Die zwei wollen es auf die harte Tour. Ey, du kommst hier nicht rein. Hey, ist das die harte Tour, die du nennst? Das soll hart sein? Ich bin hart. Denn ich bin Bud Spencer. Komm schon. Komm schon, zeig mir deine harte Tour hier. Aber weißt du, der Was Witz war ist das? jetzt einfach, wir kämpfen gar nicht im Film, sondern in Real Life. Ja, das wird mal behauptet, es überschneidet sich, oder? Ah ja, okay, jetzt ja schon. Ha! Der und harte Typ, ich bin härter. Hey, hast du gesehen, wer der Endboss, wer der Gegner ist? Sie entführen das Mädchen. Sie entführen unsere Kohlen! Hey, Nein, was soll das? Tatsächlich habe ich jetzt nicht gerade drauf geachtet. Aber, ah, Hey, das war ein ganz guter Sprung, Ju. La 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 la. Ich mag jetzt die Musik. Aber ich weiß nicht, aus welchem Film das jetzt ist. Ah, war's das jetzt? Was zur Hölle ist denn hier passiert? Sind die alle durchgeknallt? Ich sag dir so, was los ist. Die Typen haben gerade unser Geld entführt. Und meine Freundin. Wen interessiert das? Deine Freundin, sie hat noch nicht mal mit dir gesprochen. Worte sind nicht so wichtig. Nach dem Casting hat sie mir in die Augen geschaut und mich angelächelt. Ja, la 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 la. Wir müssen den Regisseur finden und ihm erzählen, was passiert ist. Ah, zurück zur Arbeit. Hey, was machst du hier? Habe ich dich vorhin fertig gemacht? Und deine acht Brüder? Ah. Hey, ich glaube, das hackt. Die kommen einfach einmal aus einer komplett andere Tür raus. Aber die sind nicht so zäh. Ja, ich glaube, die Die müssen Typen wir gar vorhin. Sind so irgendwie nerdige. Können wir überhaupt denn noch? Wenn nicht uneinfällig. Ah. Komm her. Komm her, Mäusezähnchen. Wie groß Hier sind trink eigentlich mal denn die? Bier. Ah, Oh. Wo hat sich der Regisseur versteckt? Er ist nach rechts abgehauen. Nein, er ist nach links. Nein, er ist im rechten Büro. Nein, er ist nicht. Warum laufen die beiden eigentlich noch frei rum? Er greift sie und den mittelmäßigen Regisseur auch noch gleich. Ja, schnappt mir euch mal hier. Ah, die können jetzt ein bisschen mehr aushalten. Hey, du da, komm mal her. Ah, hey. Ah, ich komme mal zu dir. Bei dir dauert es eine halbe Ewigkeit, bis du die Typen fertig gemacht hast. Na, steh mal auf. Gib la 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 la. Ah, look da, unser Filmplakat. Ah. Also ich muss sagen, mich haben wir wieder ganz gut getroffen, aber wer ist das Arsch da rechts? Ja. Ja, hinter den Kulissen sieht ja wirklich alles anders aus, hä? Also im Real Oh. Life, also im Film. Findest du nicht auch? Ja, komm schon. Ordentlich Tracht Warte, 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 Prügel. warte, warte. Nimm das. Was hast du? Hier, trink mal Bier auf die Leistung hier. Hoch die Tassen. Ja, was ist denn jetzt schon wieder? Ah, der Regisseur haben wir gefunden. Sind Sie weg? Ja, und du hast uns einiges zu erklären. Die haben Sophia entführt und die Hälfte der Leute am Set waren deren Komplizen. Und unter Kohlen, die haben sie auch entführt. Gestohlen. Gestohlen ist der richtige Ausdruck dafür. Ein Detail. Meine Kohlen haben auch Gefühle. Für mich ist es eine Entführung. Punkt. Kann ich also gehen? Nein. Nein! Du, Vorsicht, du knackst hier immer zwischendurch. Hä? Ne? Ja, zwischendurch knackst du ein bisschen zu laut. Okay. Okay, ich werde euch alles sagen, was ich weiß. Der Film, die Crew und das ganze Set wurde von einem gewissen Tango. Oh, Tango! Oh, das war, glaube ich, aufs Vier Fäuste in Rio, glaube ich. Mitfinanziert. Im Gegenzug für das Geld bestellte er zwei Bedingungen. Er wollte das Mädchen und die ganze Crew für den Film haben. Er wollte auch zwei Schauspieler für die Hauptrollen auswählen, aber die sind nie erschienen. Also haben wir euch genommen. Was? Uns? Hey, Faski, hast du es gehört? Hm. Der Kerl will uns verarschen. Zu Tango gibt es zuerst Zaster und dann entführt er es wieder. Offenbar scheint er mir mehr an dem Mädchen interessiert zu sein als an dem Geld. Es ist wieder geknackt. Ganz kurz gestockt. Vielleicht ist bei dir flüssig? Also, Spielsound ist gut. Okay. Der Einzige, der ständig vom Mädchen redet, bist du. Also du, Faski, ja? Nicht ich. Wir müssen also diesen Tango finden. Haben Sie eine Ahnung, wo der Kerl steckt? Heute findet ein Autorennen statt. Herr Tango wird den ersten Preis persönlich den Gewinnern überreichen. Oh, wir müssen ein Autorennen machen. Oh. Ey, geil, das wird doch besser. Nun, worauf warten wir? Lass uns dieses Rennen gewinnen. Aber wir haben doch kein Auto, wir haben kein Auto, wir sollen Rennen fahren. Noch nicht. Warum habe ich schon wieder so ein mieses Gefühl? Level complete. Ja gut, so ein bisschen ein kleines Warm-up. Kommt jetzt also das Level mit Bierchen und Würstchen. Das ist eben auch aus dem Film. Da haben sie ja einen roten Buggy gehabt, aber beide haben hier gewonnen. Und sie konnten nicht entscheiden, wer das Buggy am Schluss bekommt. Daraufhin haben sie sich entschieden, sie machen ein Wettessen. Abwechselnd ein Bierchen und ein Würstchen. Und das wurde leider daraus nichts, weil das ganze Restaurant wurde komplett zusammengeschlagen. Aber was das Schlimmste ist, Terence wollte noch zu seinem Würstchen noch ein Vanilleeis haben.